De Kater het's angelegt. Dann hat der Hans sein Bündeli gepackt und so sind sie miteinander in die Welt rausgezogen. Zu essen haben sie gehabt bis genug. Der Kater ist nämlich ganz ein grosser Schlaumeier gsi. Er hat aus einem alten Sack und einer Schnur so eine Art eine Falle gemacht. Die hat er im Wald einfach so angelegt mit ein paar Körnli drin. Und dann ist er hinter einem Gestrüpp und hat gewartet. Es ist nie lang gegangen. Dann ist ein Rebhühnli gekommen und hat angefangen zu bicken. Und wenn es im Sack hinein war, hat der Kater an der Schnur gezogen und der Vogel war gefangen gsi. Einmal sind sie zu einem Schloss angekommen. Da geht gerade eine Seitentür auf und ein dicker Mann mit einer weißen Schoss und einer hohen weißen Haube kommt rauszurennen. Er hat sich den Backen gekippt und geschluchzt. Au! Der König hat mir ein Watschle gegeben und dabei einem so eine gute Kalbsachsenbrötchen gehabt. Aber er will immer Rebhühner. In der ganzen Stadt kann ich keine Rebhühner kaufen. Ich kann doch keine Rebhühner auch nicht zaubern. Miau, du nicht. Aber ich. Schau mal in den Sack hinein. Da hat's ein schönes, feisses Rebhühnli drin. Zeig mir den Weg zum König. Dann bringen's. Miau.